Mary Daisy Dinkel Ihre Augen sahen aus wie trübe Pfützen und ihr Mutter mal war kackbraun. Mary Daisy Dinkel und Max Horowitz auf zwei Kontinenten gehen sie ihnen weg. 1970, er wohnt in New York. Sie lebt in Australien, bei Melbourne, irgendwo. Sie hasst den Kackfleck und er kriegt in sein Versteck. Sie schaut durch Augen wie zwei Pfützen und Max lacht nie bei Witzen. Wo ist ihr Weg? Sie suchen noch ihr Lied. Ein Lied, ein Lied. Ich leise uns, dass die中國 und ich leise uns, dass die中國 und ich leise uns, dass die Professora und ich leise uns, dass die Sanders und ich leise uns, nên sie Detective und ich leise uns, dass die MIDI A Mary-Mondwax bricht an! Lilly, wir haben hier Regeln! Ich kann machen, was ich will, ist doch eh egal! Das stimmt doch nicht! Ich erzähl' dir eine Geschichte. Ich brauch' kein scheiß Märchen mit scheiß Happy End!